Petra Ehrlich, auch weit angereist mit Lilly. Jetzt aber. Jetzt aber. Die startet den HSV mal. Kempkopf. Ihr seht, Gröne aus beliebt. Da kommen die Leute von weit her gereist. Hör auf. Hey. Mein Gott, Petra. Ja, seht euch, wie der laufen kann. Oi, oi. Hey, hey. Petra. Petra und Lilly. Im Spiel. Mein Gott. Toll, ne? 2019 die Zeit, zwei Die Fehler. Woche gebracht hat, ist ja der Hammer.